Für, dass du mich so gut kennst Bei dir kann ich ich sein Verträumt und verrückt sein Nanananana Danke Lieblingsmensch Schön, dass wir uns kennen Also niemand darf's erfahren Da bei dir vertraue ich's an Weil du's sicher auch bewahrst Meine Area 51 Und manchmal drehen wir uns im Kreis Aus ner Kleinigkeit wird Streit Aber mehr als 5 Minuten Kann ich dir nicht böse sein Yeah Mach ich dir was vor Fällst dir sofort auf Lass ich mich hängen Dann baust du mich auf Manchmal wiegt der Alltag schwer Wie bleibt Doch sind wir zu zweit Scheint alles so leicht Hallo Lieblingsmensch Ein riesen Kompliment Dafür, dass du mich so gut kennst Bei dir kann ich ich sein Verträumt und verrückt sein Nanananana Danke Lieblingsmensch Schön, dass wir uns kennen Heavy Ich hab gerade Glück Auf Nr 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 Gegen Lost Jets Doch jetzt lassen Nur lachen wir, wenn du nie weg gewesen wärst Hallo Lieblingsmensch Hallo Lieblingsmensch SR gegen Wind Ein riesen Kompliment Dafür, dass du mich so gut kennst Bei dir kann ich ich sein Verträumt und verrückt sein Nanananana Danke Lieblingsmensch Danke Lieblingsmensch Schön, dass wir uns kennen Ich werd auch keine NoLake oder Fressen bitte Das ist jetzt vorbei Sag mal, ruhig dahin, sonst ist ein riesen Delos, Alter Ich schwöre, wir haben gerade 30 Games in der Falle und schon mal noch keinen D-Rank Alter, ich spiele ich nie wieder Ich schwöre, er spielt ein Spiel mit mir, ich carry ihn einfach, er kriegt Ubrank oder ne? Und Jonas und Nick natürlich, top Hey Nick hat Ubrank? Nein, Nick hat gecarried Mir Da hat er scheiße gespielt, wie immer, brauchen wir gar nicht nachfragen Hä was? Ich hab gar nicht so scheiße gespielt Wir waren alle scheiße Hä? Bis auf Lina, das war die Einzige, die gut gespielt hat Junge, wir reden gar nicht über das Spiel, du E-Check, Alter Aber Lina ist ne Gapbe Ja, wie sonst? Ich check, Junge Hä? Check mein YouTube aus In beiden Spielen hat Lina gut gespielt Ich schwöre, was mit Lina